Vielen Dank, Yannick. Hallo auch alle online, die zugeschaltet sind heute Morgen. Auch ihr in der Halle, herzlich willkommen. Wir sind in dieser Predigtreihe Mental Health, über psychische, mentale Gesundheit reden wir in den vergangenen Wochen und in den nächsten Wochen. Und wir sind, muss ich sagen, überwältigt über die Resonanz, die diese Serie ausgelöst hat. Wir haben noch nie, seit ich mich erinnern kann, so viele Rückmeldungen bekommen. Auch gerade online. Und deswegen möchte ich allen, die online zugeschaltet sind, nochmal sagen, schön bist du mit dabei und lasst uns doch allen online einen herzlichen Applaus geben, die jetzt dabei sind. So gut. Wir reden in dieser Serie über eine Spannung immer wieder. Wir reden darüber, dass durch Jesus Christus, durch seinen Tod, seine Auferstehung, das Reich Gottes bereits angebrochen ist und wir mit Wundern und Zeichen und dem Reich Gottes rechnen dürfen. Und gleichzeitig ist das Reich Gottes noch nicht vollendend hier. Erst wenn Jesus zurückkommt, wird jede Träne abgewischt, jede Krankheit beseitigt. Und das gilt für physische Krankheiten und aber auch psychische. Und deswegen bewegen wir uns in dieser Spannung, wir navigieren das. Und wir haben immer wieder Zeugnisse gehört von Menschen, die selbst betroffen sind und Heilung erfahren haben oder vielleicht auch noch nicht. Und wir als Kirche sind aufgefordert, gemeinsam das auszuhalten und uns gegenseitig zu unterstützen. Ich möchte aber ganz speziell jetzt hinweisen auf den 5. Juli. Dann schließen wir diese Predigtreihe ab, aber am 5. Juli werden wir am Morgen und im Abendgottesdienst speziell eine Gebetszeit haben für Menschen, die durch eine psychische schwere Zeit gehen. Wir werden wirklich Raum schaffen und ich möchte dich einladen, wenn du selbst nicht jetzt betroffen bist, trotzdem zu kommen, mitzubeten. Vielleicht auch jemanden einzuladen, der Trost braucht, der Heilung braucht. Wir glauben, dass Jesus heilt, immer noch. Und wir glauben, dass psychische Erkrankungen nicht das letzte Wort hat. Also 5. Juli, schreib's dir ein, morgens und abends wird es speziell Zeit geben für dieses Anliegen. Jetzt aber möchte ich auf der Bühne begrüßen Salome Bäumler. Sie ist eine wunderbare Frau und wird uns jetzt hineinnehmen in ihre Erfahrung. Sie ist Psychologin und Psychotherapeutin, Mutter von 2 kleinen Kindern, seit mehreren 13 Jahren oder so im ICF mit dabei und auch in unserem Seelsorgeteam als Volunteer tätig. Und ich freue mich, von ihrem Wissen zu erfahren. Lasst uns doch ihr jetzt einen herzlichen Applaus geben. Salome, komm doch auf die Bühne. So gut, Salome, dass du heute hier bist mit uns. Hallo. Ich möchte gleich direkt reinsteigen. Aus meiner Perspektive scheint es so, dass psychische Erkrankungen in der letzten Zeit, mindestens seit Corona, in meiner Erfahrung massiv zugenommen haben. Gerade unter Jugendlichen erleben wir das immer mehr, dass da Menschen betroffen sind und ich kenne viele Eltern hier im Saal, die auch Kinder haben, Teenager haben, die davon betroffen sind. Und meine Frage an dich ist einfach, was ist los? Wie erklärst du dir das? Ja, also das Positive ist, dass psychische Erkrankungen insgesamt nicht zugenommen haben. Es gibt einfach mehr Menschen, die psychische Behandlung in Anspruch nehmen. Aber bei den Jugendlichen ist es schon so, dass sie mehr psychische Erkrankungen haben. Also man hat eine Studie gemacht zwischen 2011 und 2021 und hat gemerkt, dass viel mehr Frauen in Kliniken sind. Also dass es 3-mal so viel junge Frauen sind, die einen stationären Aufenthalt haben als vorher. Und auch junge Männer haben viel mehr Klinikaufenthalte. Man fragt sich natürlich, auch bei IV-Berentung ist das auch so, dass bei den Jugendlichen 70% der neuen Rente haben psychische Erkrankungen. Und man fragt sich natürlich dann, woher kommt das? Und viele denken, ja, die sozialen Medien sind schuld. Aber so einfach ist es auch wieder nicht. Also Studien sagen, soziale Medien, die können das verstärken, aber sie sind nicht der Auslöser dafür. Also zum Beispiel, wenn jemand eine Depression hat, ein Jugendlicher,
dann beschäftigt er sich mit negativen Denkinhalten, geht dann ins Netz, auf Instagram, hat dann Gleichgesinnte und das kann das schon verstärken, weil sonst würde ja ein Jugendlicher einfach raus auf die Straße und würde mit ganz anderen, gesunden Jugendlichen Kontakt haben. Oder jemand hat Essstörungen und hat sowieso schon so ein Idealbild vom Körper und geht dann ins Netz und sieht die ganzen Bilder von diesen Menschen, die alle so schlank und schön sind. Und das kann das auch verstärken, dass so eine Essstörung stärker wird. Also auch Schönheits-OPs unter Jugendlichen haben insgesamt zugenommen. Jetzt eine Zwischenfrage. Social Media ist nicht der Auslöser, aber ein Verstärker, sagst du? Ich merke bei mir persönlich, dass ich zu viel an meinem Handy bin, auch als erwachsene Person, gerade vor meinen Kindern. Und das fordert mich heraus, was können wir denn auch als Erwachsene tun oder dagegen steuern vielleicht? Ja, also als Erwachsene sind wir natürlich Vorbild. Also wir sollten uns schon die Frage stellen, wie viel sind wir eigentlich vom Handy? Oder wie reden wir von unserem Körper? Oder wie reden wir über Ernährung? Wie reden wir über die politische Weltsituation? Sind wir deprimiert, hoffnungslos oder gucken wir gar keine Medien, also gar keine Nachrichten mehr an? Weil all das beeinflusst natürlich auch die Jugendlichen, weil wir sind die Vorbilder für die Jugendlichen. Aber wenn du jetzt natürlich hier sitzt und das Gefühl hast, oh, ich habe alles falsch gemacht in den letzten 20 Jahren. Ich rede schlecht über meinen Körper, zum Beispiel. Dann ist es natürlich nicht so, dass wenn du denkst, eine Sache, ich rede da schlecht drüber, dass das gleich eine psychische Krankheit auslöst bei dem Jugendlichen. Aber es soll einfach dazu da sein, diese Fragen, um zu überlegen, wie ist eigentlich meine Rolle vor den Jugendlichen und dass wir aktiv das mitprägen können, dass das auch eine Aufgabe von uns ist. Aber es ist ja auch sehr schwierig, dass das eigene Kind krank ist. Das ist die schlimmste Situation, die man sich vorstellen kann, emotional das auszuhalten. Und es ist, glaube ich, sehr verständlich, dass jemand sich auch Hilfe suchen muss oder dass es ihm hilft, wenn einen jemand auch emotional unterstützt, in der Seelsorge oder irgendwo anders, weil diese Situationen, die sind so schwierig für die Eltern. Ja, ich möchte das nochmal unterstreichen, was du gesagt hast. Wenn du jetzt hier bist und du bist selbst betroffen, jetzt nicht direkt, aber in deiner Familie, deine Kinder oder deine Jugendlichen sind betroffen, dann brauchen die sehr wahrscheinlich Hilfe, professionell auch, aber du auch. Du brauchst auch vielleicht Unterstützung, Gebetsunterstützung, Seelsorge, weil, wie Salome gesagt hat, das ist wahrscheinlich das Schwierigste, wenn dein eigenes Kind durch eine solche Phase geht. Das auszuhalten, mitzutragen. Und ich möchte dir auch zusprechen, wir als Kirche sind da, um das gemeinsam zu tragen. Du musst das auch als Eltern nicht alleine tun. Jetzt, das führt mich zur nächsten Frage. Wir reden über psychische Erkrankungen, aber es gibt ja auch einfach schwere Phasen. Mir geht es mal schlecht für eine Zeit. Wie erkenne ich den Unterschied, ob ich jetzt durch eine schwere Phase gehe oder wirklich psychisch erkrankt bin? Und wann brauche ich professionelle Hilfe? Ja, also oft ist es ja so, wir reden darüber, wir sind gesund oder psychisch krank. Und diese schweren Lebensphasen, das ist was, wo man vielleicht weniger drüber redet. Wenn jetzt jemand sein erstes Kind bekommt, stillen muss in der Nacht, der Schlaf ist total gestört, das soziale Umfeld verändert sich, man hat andere soziale Kontakte, dann ist das ja eigentlich auch eine schwere Lebensphase, neben all dem, was natürlich auch Schönes mit dazukommt. Oder jemand verliert seine Arbeit, ist sonst immer von 8 bis um 17 Uhr an der Arbeit, hat seine feste Tagesstruktur und verliert dann seine Arbeit, ist erstmal einfach zu Hause. Dann ist auch das eine schwere Lebenssituation. Und bei einer schweren Lebenssituation ist es aber so, dass die Stimmungsschwankungen, die gehen dann wieder weg, wenn diese Lebensphase vorbei ist. Und man kann auch mit Mühe und Not so seine sozialen Kontakte und seinen Hobbys nachgehen. Es ist zwar schwierig, aber man schafft das. Und bei einer psychischen Erkrankung, da haben wir Psychologen so ein Buch, das heißt ICD-10 oder jetzt auch ICD-11. Das sind
Symptome drin von Depressionen und vielen anderen psychischen Erkrankungen. Und das wäre zum Beispiel bei einer Depression so, das sind so 3 Hauptkriterien: depressive Stimmung, dass man nicht so mag, also so verminderter Antrieb, Interessenlosigkeit. Das muss über mindestens 2 Wochen lang vorhanden sein. Und dann gibt es noch mehr Kriterien: Schlafstörungen, verminderter Selbstwert, Konzentrationsstörungen und noch viele andere Symptome. Und wir gucken, wer diese Symptome erfüllt. Aber wichtig ist mir auch zu sagen, wenn jetzt jemand nicht alle Kriterien erfüllt, kann er trotzdem sehr stark leiden. Und die Frage war ja auch, wann brauche ich professionelle Hilfe? Und das ist eigentlich, wenn man die Hobbys nicht mehr nachgehen kann, dann nicht zum Job geht oder in die Schule und auch die sozialen Kontakte vernachlässigt. Dann sollte man Hilfe suchen. Oder auch wenn man als Angehöriger ist und merkt, oh, ich bin total überfordert mit der Situation, ich fühle mich so hilflos und unsicher, auch dann sollte man Hilfe suchen. Lieber mal schneller Hilfe suchen, als lange warten, oder? Die Frage, die jetzt folgt, ist, wir sind ja eine Gemeinde hier, wir kennen Leute, die betroffen sind, vielleicht sind wir selbst persönlich betroffen. Was hilft Menschen wirklich, wenn sie mental kämpfen? Und was hilft nicht? Oder wie können wir als Freunde, Bekannte oder auch als kirchliche Gemeinschaft Menschen, die betroffen sind, gut begleiten, ohne sie zu überfordern? Weil ich merke das ganz persönlich für mich, das ist eine Riesenherausforderung. Wie gehe ich mit Menschen um, die betroffen sind? Was tue ich ihnen Gutes? Wo überfordere ich sie? Was würdest du sagen? Also erstmal lieb deinen Nächsten wie dich selbst. Vielleicht überleg dir, jeder soll sich mal eine Situation überlegen, die schwierig war, ganz persönlich, und was hättest du in diesem Moment dir gewünscht von deinem Gegenüber? Vielleicht jemand, der dir zuhört, der mit dir einen Spaziergang macht, der nickt oder mal nachfragt. Aber wahrscheinlich hättest du dir nicht jemanden gewünscht, der einfach mal kommt mit 15 Tipps und das auch noch ungefragt. In der Therapie ist es auch oft so, dass jemand kommt und irgendwie ist die Situation total überfordernd und man sitzt einfach erstmal da, hat wenig Worte, schweigt vielleicht mal 5 Minuten, 10 Minuten, dann macht man wieder einen Termin aus, man redet 5 Minuten, macht wieder einen Termin aus. Und man merkt dann als Gegenüber, also als Therapeutin oder als Angehöriger, es fühlt sich so hilflos an und so überfordernd, unsicher. Aber halt das aus. Vielleicht kann man der Person auch mal sagen, ich mache mir Sorgen um dich, einen Spaziergang. Aber warum nicht so viele Tipps? Oder ungefragte Tipps. Das ist, weil das dann auch schnell Druck aufbaut in einer Situation, wo man eigentlich selber gar keine Energie hat. Also die Person mag gar nicht. Und wenn sie dann noch Tipps bekommt, dann baut das Druck auf und dann verschließt sie sich eher. Und du als Freund, als Mama oder als Papa, vielleicht musst du die Spannung aushalten über 1 Jahr, vielleicht über 2 Jahre, vielleicht gibt es kein Happy End, vielleicht ist die psychische Erkrankung immer noch da. Manche Probleme können in dem Moment nicht gelöst werden, auch über lange Zeit. Aber das letzte Wort ist noch nicht gesprochen. Und wenn es auch nicht gut kommt, die Zeit, die du mit dieser Person verbracht hast und mit ihr geredet hast, das ist keine verschwendete Zeit. Das ist Nächstenliebe. Und wenn du jetzt eine Person bist, die Schwierigkeiten hat, vielleicht ist dann eins der ersten Sachen, dass du sagst, ich will eigentlich gar nicht mehr in den Gottesdienst. Weil ein Gottesdienst, der ist laut, der hat viele Reize, viele Menschen. Und oft ist die Tendenz, dass man sich erstmal sozial zurückzieht. Aber es geht natürlich auch, dass man nur zur Predigt kommt oder nur zum Lobpreis oder dass man früher geht, weil man merkt, man mag jetzt gerade eigentlich gar nicht reden. Und wenn jemand eine Depression hat, ist es so, dass in den ersten Monaten viele Menschen nachfragen, ja, wie geht's dir? Also man bekommt soziale Zuwendung. Aber dann nach ein paar Monaten ist es so, dass wenige noch nachfragen. Und dann fehlt die soziale Zuwendung und das kann wieder die Depression verstärken.
Also bleib am Ball. Und wir als Kirche haben das Gute, wir können diese Lasten auf viele Schultern verteilen. Also es ist ja auch anstrengend, jemanden über so eine lange Zeit immer wieder zu begleiten und nachzufragen. Und 1, 2 Leute sind dann schon genug, aber wir können diese Lasten auf viele Menschen verteilen. Welche Rolle spielen Glaube und Gebet in dieser ganzen Thematik? Ja, also als Beispiel Hiob ist ja ein Mann, der hat viel Besitz gehabt, viele Angestellte und ihm wurde ja alles genommen. Er hat sein Haus verloren, seine 10 Kinder wurden unter dem Haus begraben, seine Diener waren weg, sein Besitz. Er hat Krankheiten bekommen, so Geschwüre, die fest geschmerzt haben. Er hat unter Einsamkeit gelitten, er war verzweifelt. Und seine Frau und seine Freunde haben eigentlich gesagt, ja, lass das mit dem Gott. Vielleicht noch, um das zu erklären, ganz kurz. Hiob, eine Person im Alten Testament, ein ganzes Buch in der Bibel, ist über das Leiden des Hiobs geschrieben und für uns verfasst worden, falls du nicht gewusst hast, wer Hiob ist. Und er ist aber bei Gott dran geblieben. Und das ist das, was Studien auch zeigen. Also Gebete und Meditation, das verringert Stress und das hilft auch, starke Schmerzen auszuhalten. Und die Bibel, die ist ja voll von so Menschen. Hiob, Paulus, Elia. Also die Bibel, die klammert das Leid nicht aus. Es hat einen wirklich großen Stellenwert, das Leid der Menschen. Und das ist eben der Glaube, der Leid ausklammert. Das ist ein Glaube, der krank macht. Und wir sind auch nicht geschützt vor psychischen Erkrankungen. Ein Glaube, der Leid ausklammert, macht krank. Weil die Bibel voll von gläubigen Menschen ist, die leiden, schwere Phasen durchmachen, auch gelitten haben. Wow. Ich möchte, dass wir eine Gemeinde sind, die das versteht. Ja, wir glauben an Wunder. Ja, wir beten füreinander und wir erleben das auch immer wieder. Aber eine Kirche, die Jesus Christus, dem Gekreuzigten und Leidenden nachfolgt, klammert Leid nicht aus. Wir integrieren das, wir tragen das mit, wir leiden mit. Das ist mega kraftvoll, vielen Dank. Was gibt denn dir persönlich Hoffnung? Du arbeitest schon länger professionell in diesem Bereich. Du begleitest Menschen in tiefen Krisen. Was gibt dir persönlich Hoffnung und was möchtest du uns noch zum Schluss mitgeben? Ja, es gibt viele Patienten, wo es am Anfang erstmal abwärts geht. Es ist schwierig, die Situation. Es ist starke Unsicherheit da und es ist eigentlich einfach nur schrecklich. Und mir hilft das dann zu beten, also Gott innerlich einzuladen. Und Stück für Stück finden sich Worte für die Situation, wo der Mensch gerade drin steckt. Oder auch für Situationen in der Vergangenheit, die schwierig waren. Oft braucht es ganz lange Zeit und Stück für Stück, bis Worte gefunden werden für das, was gefunden worden ist. Aber wenn diese Worte da sind, dann bringt das irgendwie Erleichterung, Hoffnung, auch Raum für Humor und Lachen. Und es gibt mir Hoffnung, wenn Menschen wieder in Beziehungen leben können. C.G. Jung hat mal gesagt, dass man soll den Schatten integrieren. Also man soll das Leid und das Schwierige, was jeder Mensch von uns erlebt hat in der Biografie, das sollen wir integrieren. Wir sollen den Schatten integrieren. Also auch dieses Leid, was wir erlebt haben, diese Fehlentscheidung, die wir getroffen haben, das, was wir nicht gut gemacht haben oder was uns passiert ist, das sollen wir integrieren in unsere Biografie. Und das gibt mir Hoffnung, weil das oft mit Erleichterung verbunden ist. Vielen Dank, Salome, für deine Worte. Lasst uns ihr doch einen herzlichen Applaus geben. Vielen Dank. Ich möchte jetzt zum Abschluss noch beten für jeden von uns und auch für uns als Gemeinde.
Und ganz speziell auch beten für erwachsene Personen, die Kinder haben, die betroffen sind. Ich möchte, dass wir gemeinsam für diese Eltern jetzt zuerst beten. Und dann beten wir auch noch für die Betroffenen und so weiter und so fort. Aber ich möchte speziell Raum geben jetzt für all diese Menschen, für all diese Eltern. Du darfst gerne mitbeten mit mir, okay? Vater, wir danken dir, dass du ein Gott bist, der Leid, ja, dass das Leid gut bei dir aufgehoben ist und dass du ein Gott des Trostes bist, ein Gott, der aus Hoffnungslosigkeit Hoffnung schafft. Und wir kommen jetzt vor dich für all diese Eltern, die Kinder und Teenager haben, die betroffen sind. Auch wenn du online zuschaust und selbst diese Last trägst. Vater, wir bitten dich für deinen Trost, für deine Hoffnung, für deine Kraft auch. Dort, wo die Kraft zu Ende gegangen ist. Dort, wo die Perspektive fehlt. Du bist ein Gott der Hoffnung und das sprechen wir aus über jede Situation, über jede Familie. Du bist ein Gott der Perspektive, des Lichts, der neuen Schöpfung. Und Vater, ich bitte dich jetzt, dass deine neue Schöpfungskraft uns durchdringt, uns neue Perspektiven schenkt, neue Wege aufzeigt, damit umzugehen. Vater, ich bitte dich für alle Mütter, die daran zerbrechen, wenn ein Kind leidet. Für alle Väter, die überfordert sind. Ich bitte dich, Vater im Himmel, dass dort, wo wir ans Ende unserer Möglichkeiten gekommen sind, dass du dich als mächtig zeigst. Und dass du dich verherrlichst im Namen von Jesus. Amen. Ich möchte jetzt gerne noch beten für alle Leute, die vielleicht jetzt selbst betroffen sind. Und wir singen ein Lied gemeinsam. Und die Zeilen, die lauten: Holy Spirit, fall like rain. Und das spricht zu mir. Das spricht zu mir, das gibt mir Mut. Und wir können das jetzt gemeinsam singen, aber als Gebet für alle Menschen, die leiden. Weil der Heilige Geist ist die Kraft Gottes. Der Heilige Geist ist die Schöpfungskraft Gottes. Der Heilige Geist ist derjenige, der uns tröstet, aber der auch Jesus von den Toten wieder auferweckt hat. Und dieser Heilige Geist lebt in dir und mir, wenn wir mit Jesus verbunden sind. Und ich liebe diese Zeilen, weil es ist so ein Bild, dass Gottes sanfte Gegenwart, sein wie Regen auf uns fällt und auf unsere Gedanken kommt, auf unseren Geist kommt, auf unsere Seele kommt. Und der Heilige Geist ist der Geist der Freiheit. Dort, wo der Geist Gottes ist, da ist Freiheit. Paulus schreibt im 2. Timotheusbrief: Denn Gott hat uns nicht gegeben den Geist der Furcht, sondern der Kraft und der Liebe und der Besonnenheit. Der Geist Gottes ist ein Geist der Liebe, der Kraft und der Besonnenheit. Besonnenheit ist ein klarer Verstand. Der Geist Gottes ordnet unsere Gedanken, er ordnet unsere Zukunftsperspektiven. Er gibt uns Hoffnung von innen her, er durchdringt uns, er arbeitet in uns, durch uns, für uns. Und der Geist der Angst ist nicht von Gott. Und ich glaube wirklich, wenn wir gemeinsam als Gemeinde das jetzt singen, dass der Geist der Furcht weicht für die Leute hier in der Halle, die darunter leiden. Online, wir beten jetzt hier für dich online. Jeden Montagmorgen, wenn wir zusammenkommen als Angestellte, beten wir für alle Betroffenen. Ich möchte dir zusprechen, du bist nicht alleine.
Wir sind gemeinsam unterwegs. Wir tragen das gemeinsam, wir halten es gemeinsam aus. Lasst uns doch aufstehen für diesen Moment. Heiliger Geist, wir bitten dich, dass du jetzt kommst, wie Regen auf unsere Gedanken, auf unsere Augen, auf unsere Ohren. Dass du jede Person anrührst, die geplagt ist von einem Geist der Furcht, geplagt ist von Hoffnungslosigkeit, geplagt ist von Dunkelheit. Ich spreche den Geist Gottes aus über dir, den Geist der Kraft, der Liebe, des klaren Verstands, dass der Gott, der neues Leben schafft, Realität wird für dich persönlich in diesem Moment. Im Namen von Jesus. Amen.